Nächste! Ey Luffy! Jetzt verpisst euch da mal vom Mikro! Luffy! Ey, ich bin zu frei! Es gibt tatsächlich Leute, die meinen, die wären Punks! Ja, ich werf jetzt mal hier! Ich brauch mal grad den Bassisten von Survival hier oben! Scheiße, ich dachte, das kommt besser an, aber wer hat den kürzesten? Ich brauch mal grad den Bassisten von Survival hier oben! Scheiße! Aber ist eben das erste Konzert, was will man erwarten? Ja, los! Jetzt kommt Gift und die alle! Ich brauch den Bassisten von Survival hier oben! Ey man, jetzt, jetzt hau mal! Ey, die Leute hier machen uns alles kaputt, Alter! Ey man, wir sind alle breit! Wir sind breit, aber wir wollen eine geile Party machen! Und... Wenn das jetzt nicht läuft, können wir auch gleich nach Hause gehen! Ich meine, ist scheiße! Wir kommen... Wir müssen jetzt zum Soundcheck hier sein müssen! Okay, Moment! Ich hab hier eine Beschwerde! Bogen mit Zigaretten ist heute verboten! Ich bin... Also, äh, finden manche Leute hier! Okay... Spielen wir jetzt auf der Straße? Ich bin... Ja, ist das... Lass mich! Lass mich! Komm her, du! Ich weiß nicht! Ist das so was! Moment! Unser, unserem Drummer passt das Schlagzeug nicht! Eine Sekunde, Moment! So. Hey, Jorgen. Okay. Los. Auf der Straße. Ja, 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 klar. Eins. Ja, Punk ist spontan. Also los, mach mal. Wir sind einfach saubreit. Wir sind echt stinkebreit. Tut uns leid, das reimt sich sogar. Aber, ey, warte mal. Wir haben noch was zu... Wir haben noch ein Hammerding. Aber da passt auch alles. Ey, das muss einfach klappen. Ja, wir machen Spaß. Wir wollen Party machen. Und... Notfalls habe ich mir sogar einen Text hingelegt. Okay, wir spielen jetzt Sex mit Kommissar Rex. Das... Das ist ein Lied. Das handelt über Bullen, die ihre Schäferhunde picken. Und... Das ist echt geil. Warte mal. Fang mal an. Weiter mal. B금üff. B Unidosg secretly. Ja, das war die Pflanzen. tror auf, wenn... Matmund frei. F ascolt! Bring it quick! Take it! Just like it. прим it quick! Smk! ikчесle biич engineering Damit er dir die Eierlöschung Für sie gehen mit Fettikuss Die macht auch noch Spaß Die kleine Risage Du willst noch Sex Mit Amitarex Du willst noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Deine Kollegen haben uns gereicht Niemand die anderen gereicht Die Reisenden sind schreckfreund Und dein bestes Telefon Du willst noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Deine Kinder wissen schon Deine Kinder wissen schon Deine Kinder wissen schon Du willst noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Ich kann dich Bulle nicht vergehen Wie kann man sich das hier vergehen Ich kann dich Bulle nicht vergehen Wie kann man sich noch untergehen Wie bist du noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Du willst noch Sex Mit Amitarex Du bist noch Sex Mit Amitarex Ja, du willst noch Sex Mit Amitarex Du bist nur Sex, du bist nur Sex Du bist nur Sex Ey Mann, dann sind wir vielleicht scheiße, weißt du? Aber das mit Flassen schmeißen, das ist echt miese Kacke Und derjenige, der was von uns will, der kann auch hier hochkommen und sich mit uns prügeln, weißt du? Aber der muss keine Flassen schmeißen, weil das ist scheiße Wir feiern genauso wie ihr Und wenn wir das nicht 5-6 Stunden durchhalten, können wir... Also, wie sollen wir spielen, wenn wir bereit sind, ne? Wir versuchen es aber Und wir versuchen es weiter und uns ist scheißegal, Alter Ja, das ist kacke, ey Erzähl mir zu viel Spät, ey, da hältst du noch Das ist kacke, das ist kacke Das ist kacke, das ist kacke Scheiße auf die Pista, Mann, mach weiter, Alter Scheiße auf die Pista, Mann, mach weiter